Der Schmerz ist unvermeidlich, aber Leiden ist eine Wahl. Ein glückliches Leben entsteht durch die Summe kleiner Glücksmomente. Genieße die kleinen Dinge, denn eines Tages wirst du zurückblicken und realisieren, dass sie das große waren. Nicht das Gewinnen ist wichtig, sondern das Wachstum durch die Erfahrung des Wettkampfes. Die Welt ist voller Leid, weil sie voller Begehren ist. Lass los von dem, was dich belastet, und deine Seele wird sich heben. Ein Weiser ist nicht von jemand anderem abhängig, er ist selbst sein eigener Führer. Ein Wort von Freundlichkeit ist ein Echo, das immer weiter klingt. Du bist das Werkzeug deines eigenen Glücks. Alles, was wir sind, ist das Ergebnis dessen, was wir gedacht haben. Das größte Glück ist, das eigene Leben zu verstehen. Es gibt keinen Weg zum Glück. Glücklich sein ist der Weg. Ein aufrichtiger Schüler, der die Lehren des Meisters versteht und umsetzt, ist der wahre Erbe des Meisters. Wir können nicht die Vergangenheit ändern, aber wir können die Zukunft beeinflussen, indem wir unser heutiges Denken und Handeln ändern. Es gibt keine Freiheit jenseits der Grenzen des Denkens. Wer anderen hilft, hilft sich selbst. Es ist besser, eine einzige Lichtquelle zu haben als keine zu haben. Es ist besser, ein einziges Leben in Frieden zu leben als hunderttausend Leben in Angst und Unruhe. Ein Mensch wird erst dann wirklich weise, wenn er erkennt, dass es Dinge gibt, die er nicht weiß. Es gibt drei Dinge, die niemals zurückkehren, der Pfeil, der abgeschossen wurde, die vergangene Zeit und das ausgesprochene Wort. Ein Mensch, der seine Worte kontrolliert, wird sein Leben kontrollieren. Das größte Geschenk, das wir einem anderen geben können, ist die Freiheit, sich selbst zu sein. Dir haben die Zitate gefallen? Dann lasse uns doch gerne einen Like da und abonniere unseren Kanal. Wir freuen uns noch viele weitere Videos, für dich zu produzieren.